Sitze zum Tracktest bereit. Einen Diesel über den Handling-Kurs zu hetzen, hätte vor einigen Jahren noch heftiges Kopfschütteln verursacht, denn für Sportabenteuer waren die drögen Selbstzünder schließlich nicht gemacht. Heutige Zunftvertreter dagegen können auch anders. Die schnell ansprechende Lenkung, die auch Antriebseinflüsse wirkungsvoll unterbindet, haben wir ja bereits eingehend gewürdigt. Sie leistet jetzt vor allem auf der Abwärtsschikane mit ihren schnellen Wechselkurven wertvolle Dienste. Schmeißt man den A3 in die Driftkurve, zeigt er deutliche Spuren von Sportsgeist, indem er nur verhalten untersteuert und relativ späte Gaswegnahme und frühes Wiedergasgeben erlaubt. Das beste Fahrwerk nutzt freilich nichts, wenn es nicht gefordert wird. Und das tut das 2 Liter Vierzylinder-Turbotriebwerk, aber mächtig. Genügend Saft steht immer parat, ein konstruktionsbedingtes Anfahrschwächeln mal beiseite gelassen. Natürlich sind 140 PS Leistung nicht die Welt, schon gleich nicht die der Tracktest-Kandidaten. Doch mit 20,79 Sekunden Rundenzeit befindet sich der Ingolstädter in Gesellschaft ausgemachter Spaßkisten wie dem Skoda Octavia RS oder dem Hyundai V6 Coupé. Der schöne Audi A3 und der starke Diesel passen also prima zusammen. Das finden leider auch die Ingolstädter Preisgestalter. Sie fordern deshalb heftige 24.000 € für die gelungene Kombination.